In den Herzen vom Engel. Wo war der Engel? Ah, do war er. Dem fehlt de Herzen. Oder dem fehlt noch mehrer. Eine Kurbel. Wo hab ich die Kurbel braucht? Hey, wart einmal. Die Kurbel. Die brauch ich da unten. Krieg das. Das is mein bestes Ding. Ein Engelsschädel. Das Rasiermesser. Da muss ich doch, Moment, das abschneiden. Eindeutig. Was krieg ich? Ein Netz. Mehr nit. Ein Netz krieg ich. Aber für was? Wo muss ich das Netz benutzen? Ja, fehlt mir grad noch der Arm, oder? Und vielleicht der Flügel. Ja, wart einmal, das Netz. Jetzt kann ich nämlich die Dinger anschmeißen. Die Vase, die kommt nämlich da rein. Und ein Engelsarm. Ein armloser Engel. Wo gibt's denn sowas? Die vierte Kachel. Ja, pass auf. Jetzt hau ich da die vierte Kachel rein. In die Säule da. Die Pandora-Statue. Oh. Die ist bestimmt was wert. Die fünfte Kachel. Und die Kachel liegt im Pandora-Tempel. Das vor meine Augen. Moment. Glückwunsch! Du hast den Tempel der Pandora geöffnet. Da können wir was verwenden, allerdings hab ich nix. Da genauso, oh Gott. Ja, sag einmal. Die Büchse der Pandora kann nur dort geöffnet oder verschlossen werden, wo sie erschaffen wurde. Im Tempel der Pandora. Der Tempel steigt nur alle 500 Jahre auf, wenn eine Planetenparade mit einer Sonnenfinsternis zusammenfällt. Seit Anbeginn der Zeit wurde der Tempel der Pandora von einer alten Tierart bewacht, den Basilisken. Nach vielen Jahrhunderten starben die Basilisken aus. Doch der rastlose Geist des letzten Basilisken lebt noch immer im Tempel. Wer so mutig ist, es mit der Bestie aufzunehmen, kann ihr mit Hilfe des heiligen Räuchergefäßes die ewige Ruhe schenken. Ja gut, ich tät mal sagen, das bin ich. Wer sonst, gell? Der letzte Basilisk. Den muss ich ausräuchern. Wie lässt sich dies öffnen? Mit dem Brecheisen. Zumindest hat das ein Bayer so machen. Ich dät mal sagen, das is er, oder? Der letzte Basilisk. Du reißt dich vielleicht um, gell? Eine Zange. Das is doch dieses Gefäß, dät ich sagen. Was war das? Schwefeloxid. Und eine Runde suchen. Ja, pass auf. Hier brauch ich nämlich ein Brecheisen. Das Chamäleon. Und dann brauch ich ein Pferd. Ein Pferd, ich seh nix. Wieder mal ein paar Münzen. Etwas Kleingeld. Die seh ich allerdings aa net, gell? Eine Brille, die war da hinten. Das war die Karte. Wo soll denn das sein? War der Schmetterling. Der Rosenkranz. Was möcht der? Das geht net. Was tut jetzt den Korken sagen? Das war die Schlange, gell? Wo is die hergekommen? Ein Schlüssel, der war da hinten. Der Rosenkranz. Eine Spange war das. Das Pferd hab ich noch net, gell? Da wird die Münzen. Ja, da is das Pferd. Der Rosenkranz und der Skorpion. Ja, die find ich nie. Der Rosenkranz. Der hat sich versteckt. Ich kann da nix mehr machen, gell? Oh Gott, mein Pfeil. Das hat ihn zerlegt. Da is er wieder. Ich muss zugeben, die haben's ziemlich gut versteckt. Kein Skorpion und kein Rosenkranz. Ja, da is nix. Ja, pass auf. Jetzt werd ich wahrscheinlich echt zur Hilfe greifen müssen. Hilft nix. Wo soll denn das sein? Jetzt macht das da. Warum? Ja, so schön, da is der Skorpion. Die Sternzeichen. Ich hab die ganze Zeit nach den Viech gesucht. Aber der Rosenkranz, der bleibt ein Rätsel, gell? Pass auf. Ja, da is er schon. Jetzt hab ich auf jeden Fall ein Brecheisen gekriegt. Mein Wunsch hat er erhört. Pass auf. Oh, da fehlt mir wieder was. Da hinten genauso. Das seh ich von da schon. Ein Kristall. Der Kristall kann eventuell da passen. Ja, pass auf. Die Kohle. Nein, ein Salamanderstein. Geht immer um Kohle. Das Schwefeloxid, ich hätt da eine. Oh. Ja, grüne Suppen. Da kriegen wir eine Linse. Danke, Madame. Linse, aber da eine. Und da kann ich immer noch was verwenden. Aber was? Ein glühendes Räuchergefäß. Das heißt, damit kann ich doch dieses Vieh vertreiben. Ja, war das? What the fuck, was? Moment. Ich reiß ihm den Zahn aus. Oh. Ein Basiliskenzahn. Ja, das ist die Frage, was tu ich mit diesem Zahn? Haben wir den da rein? Jetzt schmort der Zahn da hin, gell? Aber warum? Oh Gott. Ein verzweigtes Rätsel. Aber irgendwas hab ich vergessen, ha? Kann das sein? Oder täusch ich mich? Was sagt der Typ? Der führt mich da her. Ja, was soll denn das sein? Also, das muss ich machen. Jetzt hab ich einen aufgeladenen Kristall. Oh. Ein Kristall, der geht wahrscheinlich da rein. Und der sagt zu mir, ich muss die Dreiecke trennen. Ja, wie? Oh Gott. Und wahrscheinlich soll das rauskommen. Das kommt ja nie raus. Ja, was soll denn des wearen? Des Ding sollt ja womöglich an Kopf umhaben. Des Blöde is, der hat an Schädel nach unten. Oh Gott. Do bist du unten. Oh, siehst schon, do werd ich verzweifeln. Ich wollt eigentlich diesen Schädel do haben. Aber do krieg ich net hin. Den mag er net haben. Warum net? Ja, ich muss zugeben, ich hab null Peil, gell? Ich hab keine Ahnung, wie ich des richtig angeh. Ich will des dran, den mag er net. Was sagt er? Alle blockiert. Blockiert und zugenäht. So, mir holen den Hinterschädel von dem Vogel, ha? Des Ding. Aber, ja, stimmt hinten und vorn net schön. Ja, stimmt do wieder net. Ah, ich seh schon. Ich tät mal sagen, do muss ich aufgeben. Ich hab nämlich keine Ahnung, gell. Pass auf. Hilft net. Schande über mich. Do werd ich, glaub ich, in 2 Stunden noch dran gesessen. Des Meistermedaillon. Vom toten Meister. Das Meistermedaillon. Mehr net, oder was? Und des kann ich wahrscheinlich. Ja, geht des do net? Jawohl. Jetzt hab ich alle Schauplätze besucht. Sehr gut. Ein Gegenstand, ja gut. Jetzt fehlt halt dauernd was, gell? Standard. So sieht man sich wieder. Nun kann ich endlich das Ritual abschließen. Ich brauchte das Blut eines Wächters, um die Büchse der Pandora zu öffnen. Du hast mich einmal aufgehalten, doch nun bin ich zu mächtig für dich. Der Untergang naht und er wird hier in Sevilla beginnen. Ja, sag mal, ein größenwahnsinniger Bengel. Die Büchse der Pandora.